Was machst du da nicht? Boah! Ui, ich wollte mich aber nicht. Ich werde ja auch sagen, wir schweigen, die an mir hochgehen. Ja, tut da nicht. Ne, ich meine, ich auch meine Schuhe. Salz könnte aber auch nicht sein. Na eben. Die Schuhwitze. Das Leder. Das war nur schwarze Farbe. Schön. Ich tippe die Wolken nach. Langsam, langsam. Hat die auch noch nicht. Habe ja schon öfter verwendet. Gibt's hier nicht. Ich hätte eine Schuhwitze. Kannst du noch erinnern an die Gänse? Boah, das ist eben nicht von hinten, das ist am besten von Sonne. So, wie ich das verrochen habe. Also, Schuhwettel nur zulassen. Jetzt habe ich mehr Salz an die Schuhe als mit dem. Salz mehr an die Schuhe. Irgendwas muss... Nein, nicht nett. Aber Sie lassen Sie mich nicht davon abbringen. Wir haben Knoten im Schwan, alle drei zusammen. Wir haben Knoten im Schwan. Nein, ich habe eine Knoten im Schwan. Ich krieg das Luca. Jetzt, pass du da Luca. Ich habe es nicht so gut.